Ja, das nächste Lied ist auch brandaktuell oder ja, jetzt wird es schon wieder alt eigentlich. So wie vor 5, 6 Monaten geschrieben, aus gegebenen Anlass. Weil wir haben ja in Bayern so eine Tradition, dass wir unseren, kann man sagen, Kleinkriminellen, also die Wilderer, wie ein Jännerwein oder ein Räuber Kneißl, ja, dass wir denen auch Lieder singen, dass in Ehre, ja, dass man sie nie vergisst. Ja. Und dann habe ich mir gedacht, jetzt wäre es eigentlich höchste Zeit, dass ich dem zu Gutenberg auch einmal ein Lied singe. Ja, weil im Nachhinein ist ja der in seiner Sympathiequote noch gestiegen, also da wird es wirklich Zeit, dass wir verehren. Und ich habe mir gedacht, jetzt wenn ich einmal ein Lied mache, dann vergisst man in 100 Jahren noch nicht. Ja. Und das Lied heißt die Ballade vom Plagiator. Mannsbald, wer es ist gehört, haben's gesagt, ein Minister von und zu, hat von Erik Sproger umgefragt und von Anstand noch dazu. Er war beliebt und wollte mehr, ein Doktortitel war schon gescheit, doch für sowas muss der Birchel schreiben und dafür war einfach keine Zeit. Aber der Minister war nicht blöd, er hatte ja bezahlte Leute, die haben ihm Doktorarbeit geschrieben mit Steuergeldern, das ist gescheit. Doch so ein Gefrett, die haben recht pfuscht, haben abgeschrieben alles und nicht zitiert. Doch der Minister hat's vertuscht und so den Doktorhut kassiert. Und wie die Sache ist aufgeflogen, wollte er davon nichts wissen und hat die Leid recht angelungen und sich dabei nichts geschissen. Das Abschreiben, das war unbewusst und wer ihn rügt, den zeigt er an. Hat der Minister sich empört, weil er ist doch ein Ehrenmann. Die Kanzlerin hat das nicht gestört, als sagt er, sei er zwar ein Schuft, doch weil das Lernen zum Handwerk gehört, sei er politisch eine Wucht. Doch die Leid war das dann doch viel zu viel, die Lügerei so ungeniert. Die Uni hat den Fall geprüft, den Doktor wieder einkassiert. Und weil es ihm dann doch peinlich war, als Plagiator überführt, hat der Minister abgedankt und hat sein Bündel geschnürt. Und die Moral von der Geschichte hat der Minister auch kapiert. Plagiatoren traut man nicht und gut kopiert ist halb studiert. Plagiatoren sucht sie einen Job, probiert's es mal im Copyshop. Dankeschön, merci.